and sings. Hallo, my name is Moon, Moon like Moon. Heute werde ich euch von einem weltberühmten Lied erzählen und singen. Mein Gesang für dich mit dem Lied O Sole Mio. O Sole Mio ist ein neapolitanisches Volkslied, komponiert von Eduardo Di Capua. Der Text stammt aus den Versen des neapolitanischen Dichters Giovanni Capurro. Als Eduardo Di Capua O Sole Mio komponierte, war er mit dem neapolitanischen Staatsoper in der Hafenstadt Odessa auf Tournee. Wo ist der Odessa? In Russland. Es muss im Winter 1898 gewesen sein, als er dieses Lied komponierte. Der Ort Odessa war für ihn so kalt und er konnte kaum schlafen. Und er hatte dabei so viel Sehnsucht nach Italien und der Wärme und nach Sonne. Er blieb lange auf. Als die Morgensonne aufging, wurde er zu dieser Melodie inspiriert, ganz plötzlich, die ich heute für dich singen werde. Dieses Lied stammte also nicht aus heißen, sonnigen Tagen in Italien, sondern woher? Genau in Odessa in Russland. Wie oft bin ich im Sommer in Berlin so durchgefroren? Könntest du dich vorstellen, dass ich auch im Sommer meine Wärmeflasche brauche? Hier in Berlin, in Deutschland, um ins Bett zu gehen. Und wie sehr ich mich nach einem richtig heißen Sommer und heiße Sonne sehne? Gott sei Dank, wir haben gerade einen so wunderschönen Sommer und ich bin einfach so glücklich mit der Sonne, mit der Hitze. Jetzt versuche ich, O Sole Mio, auf Hochitalienisch, Hochdeutsch mit meinem koreanischen Akzent zu rezitieren. Und dann anschließend hört ihr meinen Gesang auf Neapolitanisch. Ich wünsche euch viel Spaß. Che bella cosa una giornata di sole, un'aria serena dopo una tempesta. Per aria fresca pare già una festa. Che bella cosa una giornata di sole, ma un altro sole più bello non c'è. Il sole mio sta in fronte a te, il sole mio sta in fronte a te. Wie schön ist ein sonniger Tag, die kühle Luft nach einem Sturm. Die frische Luft wirkt wie ein Fest. Wie schön ist ein sonniger Tag. Es gibt keine Sonne, die schöner ist als du. Oh, meine Sonne strahlt von dir. Die Sonne, meine Sonne strahlt von dir, strahlt von dir. Che bella cosa, una giornata
Genieße diesen wunderbaren Sommer. Bis zum nächsten Mal. Annyeong. Hier ist Moon, Moon, Moon like Moon. Annyeong, Annyeong. Liebe Anne, liebe Wolfgang, lieber Günther, vielen Dank für eure Unterstützung. Ich würde mich sehr über dein Feedback zu Moon Tales and Things freuen. Und wenn Moon Tales and Things dir gefällt, könntest du meinen Kanal abonnieren und auf Likes klicken, auch an deine Freunde und Bekannten weiterleiten. Ich bin noch auf der Suche nach Sponsoren und Unterstützern für diesen Kanal. Es ist so viel Arbeit und nimmt so viel Zeit in Anspruch, einen Beitrag fertigzustellen. Wenn euch Moon Tales and Things gefällt und ihr es unterstützen möchtet, zögere bitte nicht, mich zu kontaktieren. Danke, dass du auf meinem Kanal bist. Bis zum nächsten Mal. Moon sagt auf Koreanisch Annyeong!